Novena zur heiligen Maria Magdalena, fünfter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Große Heilige Maria Magdalena, du Siegerin im Kampf um die heilige Reinheit. Bitte für uns. Amen. Heilige Maria Goretti, Märtyrerin der Reinheit. Bitte für uns. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb uns allen deinen Segen gib. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Lauretanische Litanei Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser, Gott Sohn Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser, heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, heilige Maria, bitte für uns, heilige Gottesgebärerin, bitte für uns, heilige Jungfrau der Jungfrauen, bitte für uns, Mutter Christi, bitte für uns, Mutter der göttlichen Gnade, bitte für uns, du reinste Mutter, bitte für uns, du keucheste Mutter, bitte für uns, du unversehrte Mutter, bitte für uns, du unbefleckte Mutter, bitte für uns, du liebenswürdige Mutter, bitte für uns, du wunderbare Mutter, bitte für uns, du Mutter des guten Rates, bitte für uns, du Mutter des Erlösers, bitte für uns, du weiseste Jungfrau, bitte für uns, du ehrwürdige Jungfrau, bitte für uns, du lobwürdige Jungfrau, bitte für uns, du mächtige Jungfrau, bitte für uns, du gütige Jungfrau, bitte für uns, du getreue Jungfrau, bitte für uns, du spiegel der Gerechtigkeit, bitte für uns, du sitz der Weisheit, bitte für uns, du ursache unsere Freude, bitte für uns, bitte für uns, bitte für uns, du ehrwürdiges Gefäß, bitte für uns, du vertreffliches Gefäß der Andacht, bitte für uns, du geheimnisvolle Rose, bitte für uns, du Turm Davids, bitte für uns, du elfenbeinerner Turm, bitte für uns, du goldenes Haus, bitte für uns, du arsche des Bundes, bitte für uns, du pforte des Himmels, bitte für uns, du Morgenstamm, bitte für uns, du heil der Kranken, bitte für uns, du Zuflucht der Sünder, bitte für uns, du trösterin der Betrübten, bitte für uns, du Hilfe der Christen, bitte für uns, du Königin der Engel, bitte für uns, du Königin der Patriarchen, bitte für uns, du Königin der Propheten, bitte für uns, Du Königin der Apostel, du Königin der Märtyrer, du Königin der Bekenner, du Königin der Jungfrauen, du Königin aller Heiligen. Du Königin ohne Makel der Erbssünde empfangen, du Königin in den Himmel aufgenommen, du Königin des Heiligen Rosenkranzes, du Königin des Friedens, du Königin der Barmherzigkeit. Bitte für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Bitte für uns, oh heilige Gottes Gebärerin. Auf das wir würdig werden der Verheißungen Christi. Lasset uns beten. Wir bitten dich, Herr unser Gott. Gib, dass wir deine Diener uns ständiger Gesundheit des Leibes und der Seele erfreuen. Dass wir durch die glorreiche Fürsprache der Seligen, allzeit reinen Jungfrau Maria von der Trübsal dieser Zeit befreit werden und die ewige Freude genießen dürfen. durch Christus unseren Herrn. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Und zu allen deinen Segen. Vielen Dank.